Wenn ich mein Bein heben will, dann kann ich es tun. Und wenn ich meinen Arm heben will, dann kann ich ihn heben. Doch wenn ich meinem Herzen befehle, dass es stehen bleiben soll, dann tut es das nicht. Es schlägt einfach weiter. Vielleicht beschließe ich es auch nicht doll genug. Falls es doch plötzlich gehorcht. Würde es jetzt aufhören zu schlagen? Wenn ich es wirklich, wirklich wollen würde. Jetzt. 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 Wenn man in Wirklichkeit alles auf dem Kopf sieht, vielleicht ist ja dann alles in Wahrheit andersrum. Eigentlich kann man dann ja einfach beschließen, dass das, was schlecht ist, in echt gut ist.